So, servus Leit, da san ma widder. Und zwar im alten Lager. Gut, dann wollen ma mal schauen, was ma heit so im Angebot haben. Ja, was haben ma denn? Ach, zuletzt haben ma die Ding gekriegt. Die Nachricht von Garond, glaub ich. Und das war... Ach, Mission haben ma aber viel. So, jetzt haben ma vielleicht schlechte Nachricht. Orik kann ma berichten. Wer ist denn Orik? Sag nicht, das hast du nicht gewusst. Oder hab ich das richtig gelesen? Wenn ich in der Burg bin, soll ich Orik davon berichten, dass sein Bruder oben am Pass gefallen ist. So, müssen ma nur noch finden, den Orik. Waffenknecht. Innos leuchtet all denen, die seine Weisheit erkennen. Ritter. Ritter. Ich hoff, ma kann auf die Mauer nochmal. So, Moment. Waffenknecht. Aber ich glaub, den haben ma schon mal irgendwo gesehen. Den Orik. Da ist der Milton drin. Jemand wird dafür büßen müssen. Ich hab was anderes gehört. Halt, jetzt hängen ma da an der Mauer fest. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. So, wer ist da erinnert? Engor. Was ist da drin? Ohne den richtigen Schlüssel krieg ich das nie auf. Ach so, da können ma wieder nicht rein. Da ist die Behausung. Also die Schlafplätze. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Ich wäre mir da nicht so sicher. Da hinten ist der Schmelzofen. Glaubst du wirklich daran? Ich glaub nicht, dass sich daran was ändert. Das gibt doch nur noch mehr Ärger. Waffenknechte, vielleicht auch noch von denen zwei. Daran wird sich nie etwas ändern. Genau das habe ich auch gesagt. Geralt. Das hat er wirklich nicht verdient. Man darf halt nicht alles glauben. Der arme Kerl kann einem leid tun. Ich wäre mir da nicht so sicher. Oder ist der da drin? Darf ma da rein? Ich weiß langsam nicht mehr, Man erzählt sich ja so einiges. Mich brauchst du. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Laborflasche, die brauchen ma nicht. Das ist ein Sträfling. Das höre ich zum ersten Mal. Da ist keiner drin, oder? Doch. Jetzt werden ma das betätigen. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Ach, mit dem können ma reden. Drall. Ich war draußen, als der Drache angegriffen hat. Ich habe ihn gesehen. Groß wie 10 Männer, binnen von Augenblicken verbrannte sein Feueratem die Hütten. Ein Drache! Ich bleib hier sitzen. Hier kriegt mich keiner weg. Ich bin doch nicht wahnsinnig. Ja, ich glaub, da drinnen bist du auf jeden Fall vor die Drachen sicherer als draußen. So, den sperren ma auch wieder ein. Da sind auch welche drin. Sträfling. Das liegt doch auf der Hand. Aber von Orik keine Spur bisher. Da ist gar nichts drin. Davon lass ich lieber die Finger. Das hat er doch vorher gewusst. Der arme Kerl kann Ja, ich hoff mal, dass er irgendwo da drin ist. Als ob ich nicht schon genug Probleme Im Hauptgebäude. Von mir hat er das nicht. Das ist der Koch. Da haben ma en Garond. Niemand darf gegen die göttliche Ordnung verstoßen. Ach, das is Orik. Was ist deine Aufgabe? Ich bin strategischer Offizier des Königs und zurzeit dem ehrenwerten Kommandanten Garond unterstellt. Wir sind die letzten Paladine hier in der Burg. Alle anderen sind unterwegs oder gefallen. Es liegt nun an uns, diese Expedition zu einem guten Ende zu bringen. Und das werden wir. Bei Innos. Das werden wir. So, wir haben eine Nachricht für die. Ich habe eine Nachricht für dich. Was gibt's? Dein Bruder ist tot. Er ist bis zum Pass gekommen. Mein Bruder. Innos stellt mich auf eine harte Probe. Doch er starb als sein Diener. Diese Nachricht ist wie ein Pfeil, der sich in mein Herz bohrt. Ich werde neue Kraft im Gebet suchen. Gut, dann suchsch di weiter. Und wir suchen jetzt. Wo suchen wir denn jetzt? Ach, Cavalorn, ich hab en aa sucht, der is drüben in Khorinis. Ja, die Wassermagier auf der anderen Seite von der Insel. Gut, wir gehen jetzt um wieder. Also nach Khorinis. Zu, halt einmal. Moment, wo laufen wir denn umeinander? Zu Lord Hagen und berichten einmal wegen den Drachen und so weiter. Das ist eine schlimme Sache. So, und damit es ein bissel schneller vorwärts geht, Zum ersten Mal. Das kann ja nicht ewig so weitergehen. Mit der Taste 8. So, da ist der Runenstein. Davon. Und schwuppdiwupp sind wir schon beim Pass. Und flitzen wieder durch die Mine durch. Da hinten werden wahrscheinlich immer noch die Orks rumturnen. Und mit denen legen wir uns noch nicht an. Kapitel 3: Das Auge Innos. Oh. Jetzt hätt ich gemeint, jetzt kackt das Spiel ab. Gut, wie wir gesehen haben, wir sind im dritten Kapitel jetzt. Das heißt, also was mir immer aufgefallen ist, immer wenn ein neues Kapitel ist, dann spawnen auch wieder neue Viecher. Also wo wir mal einst welche, ja, die ausgerottet haben. Dann spawnen an den Punkten dann wieder neue. Und wir könnten uns einmal den Ork da unten zur Brust nehmen. Mich tät interessieren, was das für einer ist, ob's ein Krieger ist oder einfach ein normaler. Oder gibt's überhaupt normale? Ach, der Insektenschwarm. Der Ork ist in einer anderen Richtung. Also flitzen wir mal in die andere Richtung. Ach, Wölfe haben wir da. Ja, machst jetzt Kämpfer, ja. So, etwas Fleisch und Fell wieder. Da wird sich dann der Bossbug freuen. Was ist das für einer? Krieger. Sind das die Standard-Orks? Ich mein, es gibt noch normale, die einfach nur Orks heißen. Ach, das sind zwei. Also ich glaab, mit zwo werren mer net fertig. Is immer lästig mit zwo, weil da kann ma net so gut verteidigen. Gut, dann losse mer das nochmal bleiben. Und knöpfen uns dann die mal später vor. So, mir laufen jetzt mal da auße. Haben mer irgendwas übersehen? Was is denn das da für einer? Der schaut aber net so freundlich aus. Suchender? Du bist uns in die Falle gegangen und jetzt werden wir dich vernichten. Oh oh. In die Falle gegangen. Ich glaab, dir helf ich jetzt einmal ein bissel weiter. Oh. Ich glaab, das wird ein Problem mit denen. Haben mer denn irgendeinen Zauber? Da quatschen mer gar nimmer lang umeinander. Eislanze, das hört sich gut an. Halt, Moment, das is kei Eislanze. So, auf fünf. Mal schauen, was er dazu sagt. So, war ja nochmal knapp. Aber weg is er. Suchender, was sind denn das für Herren? Ein Heiltrank hat er dabei und Gold, das is immer gut. Ach, da schau her. Bolzen, ja, den nemmen mer mal mit, können mer verkaufen. Und den Rest nemmen mer natürlich auch wieder mit. Rune, Teleport zum Pass in Khorinis. Oh, das is gut. Ja, rauben mer komplett aus. Es is ja net so wie bei The Elder Scrolls, wo ma nur bestimmte Sachen mitnehmen kann, wegen dem Gewicht, und dann is Inventar voll. Hey, endlich bist du wieder da. Du musst sofort zu Xardas kommen. Es gibt Probleme. Das glaube ich allerdings auch. Hier ist die Hölle ausgebrochen, seit du weg warst. Sprich mit Xardas. Er wartet bereits auf dich. Er gab mir diese Rune für dich mit. Damit kommst du schneller zu ihm. Wir sehen uns dann bei Xardas. Ach so, Lester. Und da hinten is ein Drachensnapper. Ja, jetzt waren mer gar net so lang weg grad. Aber scheinbar geht da jetzt da die Post ab. So, wir müssen uns mal schnell heilen. Und zu Xardas müssen mer. So, jetzt brauchen mer mal schnell Mana und ein paar Heilwurzeln. So, kurz einmal speichern. Und da gehen mer gleich zu Xardas und am Rückweg können mer dann durch Khorinis marschieren.